Na du, ich wünsche dir einen guten Winter. Komm gut über den Winter. Hierauf ist der Gamsbock dann verschwunden. Wir sollten immer den Tieren den Vortritt lassen. Und so habe ich es jetzt auch gemacht. Ich habe mich nicht bewegt mehr. Ja. Ich habe den Gamsbock den Vortritt gelassen und ihn entscheiden lassen, wann er weggeht. Und dann ist er gegangen und als zweiter ich. Gerade wenn wir im Gebirge unterwegs sind und es ist Herbst und es geht auf den Winter zu. Der Winter ist wirklich eine sehr, sehr harte Zeit für die Tiere hier. Und da sollten wir ihnen die Möglichkeit geben, dass sie ihre Energie für sich bewahren und sie nicht unnötig in Fluchten verschleißen, ja, vergeuden. Ganz besonders eine Flucht nach oben ist ganz gefährlich und kann so einem Tier einfach das Leben im Winter kosten. Eine Flucht reicht schon. Also Flucht nach unten geht noch, wobei Flucht immer ein Nachteil ist für das Tier. Es kann sich auch verletzen. Und das passiert uns eben, dass wir einfach mit Tieren sehr nahe zusammenkommen, fast schon zusammenstoßen, so wie es dem Gams und mir jetzt passiert ist. Ich bin hier auf einem ganz normalen kleinen Wanderweg unterwegs und trotzdem war es so, dass wir beide fast zusammengestoßen sind. Der Gams war dann auch recht erschrocken und hat dann auch so gepfiffen, so dieses Warnpfeifen. Der Gams hat aufgestampft, sein Nackenhaare haben sich kurz aufgestellt. Aber dann, ich habe ihm nicht in die Augen geschaut, ich habe ihn angeschaut, ich habe dann weggeschaut von ihm und so, kurz mit ihm geredet, dass alles gut ist. Ja. Und dann hat er sich sofort beruhigt, hat kein zweites Mal geschnauft. Die Haare haben sich auf dem Rücken wieder hingelegt. Und ja, in so einem Fall mache ich es immer, ich bleibe einfach stehen und das Tier entscheidet, wann es weitergeht. So war es dann auch, irgendwann ist der Gams dann so langsam nach oben gestiefelt. Ja, da bin ich auch weitergegangen. Danke, dass du dich auch an diese Regeln hältst.